Let's Play Anno 1404 Venedig. Die Erschaffung einer neuen Welt. Alter Schwede, hey, dieser Lucius, der ist so bösartig, einfach nur, dass man das Spiel abkackt. Ja, leider war, Freunde, mir das Spiel abgekackt, ganz toll, jetzt ein paar Minuten auf den Arsch. Mann, oh Mann, bin ich sauer, hey. Kommen gut voran. Bald ist es geschafft. Ja, bald ist es geschafft, dankeschön. Ja, knapp 10 Minuten müssen wir noch warten, Freunde, damit es endlich geschafft ist. Es tut mir leid, es tut mir echt, ehrlich gesagt leid. So, wo bin ich jetzt noch stehen geblieben? Da haben wir gerade einen Auftrag erteilt. Mal ganz kurz die letzten 10 Minuten rekonstruieren. Was da schon da ablief. Okay, wir sind da unterwegs gewesen, gut. Ein anderes Schiffchen ist hier oben. Was Kommt machst du dort hier oben? Und seht. Nein, da wollen wir was gucken hier. Okay, momentan unwichtiger. Muss ganz, ganz schnell hier rüber. Wir müssen heilen und dann ganz kurz schnell da runter. Bevor uns Lucen wieder mal schön in die Breitseite haut. Diese alte Arschgeburt. Hey. Nee, sorry Leute, aber ganz ehrlich, ey, der Typ geht mir auf die Klöße. Ah, wieso muss alles zwei sein, Mensch? Brauch ich ein neues Schiffchen und alles. Ja, vielleicht sogar etwas einkaufen noch. Geht das vielleicht noch? Schön, dass ihr da seid. Bedingungen weniger, okay. Aber da krieg ich Kriegsschiff, verdammt. Das war nur eine Frage der Zeit. Eine große Kaufmannskoge. Bedingungen, die habe ich eingefüllt. Könnte klappen. Ich versuch's mal. Drück mir die Daumen. Das Schicksal vieler Menschen liegt nun allein. Das war knapp. Weil selber bauen kann ich es scheinbar nicht, weil dann sonst überbieten würde. Aber so geht's natürlich, ist klar. Egal, der Solaris haben wir jetzt endlich mal. Cool. Wenn nachher die Route übernehmen, habe ich da den anderen, der gerade hier unterwegs ist, nach unten. Wo ist er? Hier bereits. Der Taifun. Der soll uns hier nach die Route hier klären, was wir letztes Mal bereits besprochen haben, wegen Lichtseherei et cetera et cetera. Ist ein alter Hut. Eine gegnerische Flotte dringt in ihr Hoheitsgebiet vor. Korsaren greifen eines ihrer Schiffe an. Immer noch, Wir Mann, stehen zur was Verfügung. soll denn das, Mann? Wie lautet euer Befehl? Wir stehen Oh. zur Verfügung. Mein Befehl lautet, schnell zurück hier! Nichts kann uns Du, standhalten. du, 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 du. Der kommt hinterher, ist momentan aber gerade ziemlich egal. Wenn ich ehrlich sein soll. Korsaren Du, greifen du, du. eines ihrer Schiffe an. Also warten. Ganz bitte zurückkommen und angreifen, dankeschön. Eine Truppe hier unten. Ihr müsst endlich mal eine neue Route nehmen, Leute. Schon völlig veraltet hier. So, gerade mal an. Kann ich auch hier unten auch mal stationieren, falls das ist. Und dann, ja, gucken, wa? Gucki, gucki machen. Korsaren greifen eines ihrer Schiffe an. So, der Taifun ist also hier. Gut. Gehst du auch mal hier hoch? Nimmst noch zwei Kriegsschiffe zur Unterstützung. Eine Flotte schrumpft, Hilfe! Sie schrumpft leider. Okay, was am letzten Part habe ich da überlegt? Moment, ich muss gerade überlegen. Nochmal schon wieder. Ja, ich Komm weiß, her. Entschuldigung. Oh. Geh gerade unter, hallo. Klar, kommen sie erstmal von da unten her. Wir sind noch schneller, Kumpel. Könnte knapp werden. Das wird verdammt eng. Ich weiß, ich soll nicht fluchen. Aber ich hab's getan. Schlagt mich doch. So, geh ich trotzdem mal. Bin ich grad schneller? Kann's gar sein. Nö, kein Problem mehr, okay. Alter, die orientalischen Handelsschiffe, die sind so geil. So schnell und alles. Einfach cool. So, wir sind immer noch hier dran. Ja, okay. Die Schiffe sind doch schon unterwegs. Seht nur, der Bau macht Fortschritte. Ja, wir sind bald fertig, Freunde, wir haben es geschafft. Du, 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 du. Und danach wird's ganz lustig, weil ich habe jetzt ein paar Häuser zu viel. Nicht das Ganze, wobei wir machen den nächsten Part vermutlich erst. Wenn ich ein bisschen mehr Ruhe habe und so, kümmere ich mich dann den ganzen Rest Nicht hier. mehr lange und dieser Bauabschnitt kann vollendet werden. Langsam nimmt dieses Bauwerk Formen an. Korsaren Mit greifen Das ist Allahs doch Segen schön. ist dieser Bauabschnitt bald abgeschlossen. Du, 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 du. Meine Entermannschaft wetzt schon Da die ist Messe. dann kreucht, Mann. Klar, jetzt kommt von da hinten. Alter, bis die da fertig sind. Das kann noch dauern, ey. Naja, egal. So, wir sind jetzt eben noch dabei. 4 Stück habe ich gesagt, wa? Nun seid Zumindest ihr in alle mal fürs Geheimnisse Erste. unserer Baukunst eingeweiht. Ja, schön für dich, dankeschön. Lasst mich euch ein wenig unter die Arme So, greifen. vielleicht hier rein, gut. Jetzt haben wir die 4 Stück, dann habe ich da noch was abzuliefern. Sehr gut, jetzt gehst du wieder runter. Und guckst derweil mal nach. Und der Solaris, der sind wir später. Derweil haben wir den hier oben. Also frag mich echt, wo zum Henker kann er plötzlich her, ganz ehrlich. Das kann... Oh, jetzt merkt er, oh scheiße, so viel los. Oh nein, ich hab gerade angegriffen, scheiße. Nee, du sollst gar nicht angreifen, du sollst die ja mitnehmen. Die anderen greifen schon an. So, dankeschön. Oh, eine neue Patrouille. Ja, gut, hier unten brauche ich eigentlich sowieso nichts mehr. Breitet sich aus. Ja, wobei, ich kann... Das ist eigentlich auch hier unten nichts mehr. Eines ihrer Schiffe wird von Korsaren überfallen. Müsste eigentlich auch gut sein. Sprich, ich könnte mal die Route ein bisschen neu wählen, was? Und vor allem, was ganz wichtig ist, was ich natürlich total verplant habe, die Schiffe hier müssen unbedingt schneller werden. Die brauchen unbedingt die Segel, weil sonst bin ich hier echt ein bisschen angepisst. Bereit? So, die wird geheilt. Alle müssen geheilt werden. Gut, gehst trotzdem mal hier runter noch. Wird schon irgendwie gut gehen. Jetzt habe ich ja gesagt, dass der Taifun soll das nachher machen, die Route. Okay, aber wie gesagt, alles erst nachher. Mit Allahs Segen ist dieser Bauabschnitt bald abgeschlossen. Ja, lange dauert's nicht mehr. 11 Tonnen Mosaik noch und 5 Glas. Ach, ist das schön. So schön. So schön, so schön. Tralala. Sultans Moschee, die Kuppel. Und danach hier alles abreißen, und zumindest mal das erste, wa? Nicht mehr lange, und dieser Bauabschnitt kann vollendet werden. Ja, da hast du natürlich recht, wie immer. Gleich, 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 wir haben's gleich geschafft. Bisschen grobes Wasser, aber es geht vielleicht auch. Ah, komm schon, wie lange dauert's noch? Ah, gut. Live, Freunde. Alles live und in Farbe. Ah, nee, Maus, bleib hier. Ah, die sind mit der Maus so. Schafsbruck. Der Typ da in der Mitte, hey. Oh, ja, da muss das hin und das dort. Dieser bedeutsame Auftrag, mit dem ich euch betraute. Ein bisschen Weg. Allah segne euch für eure Zuverlässigkeit. Ja, Mann. Welch wundervolle Moschee. Das wird der Sultan mit eigenen Augen sehen wollen. Mein Großvezier hat mich über euer kühnes Bauvorhaben unterrichtet. Und die Moschee, die ich nun zu Gesicht bekomme, übertrifft alle meine Erwartungen. Ah, ein wahrhaft babylonisches Bauwerk, dem Sultan zum Wohlgefallen. Der Bau dieser Sultansmoschee wird euch bestimmt eines Tages zum Vorteil gereichen. Ich bin ehrlich beeindruckt. Den Bau einer so großen Moschee hätte ich nie für möglich gehalten. Tja, bin halt schon cool. Einer ihrer Betriebe stellt keine Waren mehr her. So, Korsaren die greifen Geschwindigkeit. eines ihrer Schiffe an. So, jetzt sollte er irgendwo hier auftauchen, wa? Plötzlich, oder war das letzte Mal so? Plötzlich, blum. Ah, plötzlich da, Mann. Und da kommt auch schon. Ja, den werden wir doch direkt mal abfangen, wa? Da habe ich jetzt irgendwie voll Bock drauf. Oh ja, oh ja. Ach, du Scheibenkleister. Ich werde gar nicht wissen, wie ihm geschieht. Einmal so, just for fun. Spüre meinen Hass, Kardinal Lucius! Na, kommst du? Traust du dich? Traust du dich? Er traut sich. War mal so übel. Ist doch ziemlich schnell unterwegs, ey. Für so einen alten Sack. Du, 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 du. Gut, Solaris, du bleibst trotzdem mal hier. Du hast genug gekämpft. Ihr habt voll gesiegt, Leute. Jemand, so kann der nach hier hin und der hier. Ihr bleibt ihn und die auch und die drei natürlich sowieso. Zack, so. Und ich bin wieder glücklich. Noch mehr oder was? Das dulde ich nicht. Ist angeschlagen, nochmal so ein Kriegsschiffchen. Da kommt ein Excalibur und da kommt der und will natürlich gleich versenken. Der Arsch, du, du, du. So. Von der Menge her, wie sieht's aus? Eines ihrer Schiffe steht unter Beschuss. Schon wieder. Eines ihrer Schiffe wird von Korsaren überfallen. Ja, du siehst aber schon, dass ich hier gerne noch ein bisschen Verstärkung habe und so, war also. Gerade klug ist die Idee nicht, Kumpel. Jetzt kommen wir mit dem Flaggschiff an. Alter, willst du es einfach nicht kapieren, wie sieht's aus? Ja, gehst mit mal nach, bekommst gleich Unterstützung. So, du greifst ihn da unten an. Oh, plötzlich merkt, oh, scheiße, zu viel. Na gut, lass mal. Was senkt den mal? Seid ihr unterwegs? Nein, komm mal dann zurück. Das sind sowieso Laschen, Luschen. So. Lass mal doch mal hier. Gut gemacht und bereits ist es versenkt. Du bist geheilt, gut. Kannst du weitermachen. Nichts kann uns standhalten. Die sind aber wieder gesund. Sehr gut. Jetzt aber wieder besser aus. Was ist doch los hier? Was unter besser verstehe ich was anderes. Ein gutes Geschäft. Das war zu erwarten, mit der, ja, langsam mit der Zeit aber sicher mal alles ein ganz wegparfümieren. Gar ehrenhaftes Geschäft. Naja, momentan ein anderes Problem oder momentan sogar egal, wenn Trailer sein soll. Kommt der mal weg und der noch und der noch, so. Gut, Gewöhnt gut, euch gut, besser gut. nicht daran. Naja. Hunde, die bellen, beißen nicht. Du. Und der sowieso nicht. Lass mal das ganz kurz zum Abschätzen. Korsaren greifen eines ihrer Schiffe an. 1, 2, 3. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Perfekt. Kann man so lassen. Dann kann man natürlich die hier auch weg. Braucht auch kein Mensch mehr. Oder? Ja, gut. Und spare ich noch ein bisschen Mosaik. Wobei sparen. Wäre schon zu viel. Der muss ja auch weg, ist mir auch zu nahe dran. Der hier ist auch doof. Und der genauso. Und der kommt auch weg. Und der hier oben sowieso. Weil nur Motzen ist. Das meint auch der Mr. Watson. Alter. So, der noch und der noch. Ja, ich muss sagen, langsam wird's was. So, kommt die Straße auch weg. Da ist momentan noch das Armenviertel, das ich da vielleicht noch zum Ausbauen benötige eventuell. Ja, komm. Ne, den Rest mach ich später. Ich will nicht zu viel verschwenden. Sieht schon mal geil aus hier, was man alles noch machen kann. Jetzt mit der hier, dann kommt dann alles noch weg. Und hier unten auch, ich mache alles in der Mitte und so. Und ach, das wird schon geil. Ja, und jetzt kann ich beim Visier sein. Hallo? Willkommen. Willkommen zurück. Ja, wie gesagt, kann ich jetzt irgendwie zu dir kommen oder so groß zum Sultan irgendwie? Nee, nicht, geht nicht. Wieso? Verstehe ich nicht. Die Patrouille, die Patrouille. Ja, Gehalt seid ihr ja. Momentan ist hier nichts viel los, also ja, gehen wir mal weiter. So, also hier um die Lichtzieherei, wa? Jetzt auch nicht noch gucken, wie ich das am besten mache. Und automatische Safen, das lobe ich mir, falls mal das Spiel abkackt. Spiel gesichert. So, du bist noch hier, Solaris. Ihr zwei seid hier. Also hier oben sieht es eigentlich gut aus, oder muss ich noch was machen, beachten oder so etwas? Das ist einfach eine Menge her. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zu 4 müsste ein perfektes Verhältnis sein. 5. Naja. Okay, Freunde, jetzt auf eine neue Route. Ich will zunächst... Ne, zuerst muss ich hier hoch nach... Quatsch. Hier hin nach Ranzingen. Nach Ranzingen und hier vor allem halt 2 davon mitnehmen. Dann geht's weiter hier runter nach Zarkhofen und hier nimmst du wiederum... Gibt's ja kaum, dass es irgendwie viel geben wird, aber trotzdem ist mal 2 Stück davon mit. So. Dann geht's weiter nach hier unten. Nach Kummerbach. Und lädst das alles aus. Sprich sowohl das hier, als auch das hier. So, und dann ist natürlich noch was mit. Und dann die fertigen. Hallo, seid ihr? Dankeschön. Mal 2 Stück gucken und dann gehst du zurück nach Goldfurt. Und lieferst dort alles ab. Und das soll wie gesagt nicht Solaris machen, sondern der Taifun. Wobei der momentan zu schnell unterwegs war. Immer Solaris. Gegner hat sich einen ihrer Ratsitze angeeignet. Genau in dem Moment. Ihr habt hier das Sagen. Nun sorgt dafür, dass es so bleibt. So. Problem gelöst. Wir sind aktiv unterwegs, wa? Ihr habt ein gutes Geschäft gemacht. Greif doch mal an. Du. Seid eigentlich alleine unterwegs, mal ganz ehrlich. Ich verstehe das nicht. So. Rosen noch ein Problem. Man muss auch noch irgendwie aus... Mehr verschieben und so. Kann ich auch Kohle noch machen? Ah, noch cool. Moment, mach gleich anders. 13, der kommt weg. Jetzt will noch Kohle mit, weil es da unten mal zu wenig haben sollte. Das wäre ja nicht damit zu rechnen, aber trotzdem. Dann kommt die Kohle mit, weg. So. Das sieht doch gut aus, Freunde. Ja, das lobe ich mir. Das ist geil. Okay, was habe ich hier? Nix. Von allem nix. Einfach nix. Natürlich kacke. Egal, habe ja sowieso genug, außer das ist immer noch, ja, so, Kippe. Den alle auch nix. Der schwarze Tod breitet sich aus. Naja, ist mal was Neues. Fangen sogar 3 Fuhren voll, wenn man ehrlich sein soll. Dann nehmt ihr auch noch, wenn es geht, 2 volle mit. Alter, die Werkzeuge, hey. Ja, und du nimmst dann noch Ziegel mit. Ich weiß, ich bin auch mit ein bisschen hinterher, aber sie momentan schon gehen. So, Seile genug. Der Rest stimmt mir mehr oder weniger auch. Hier ist auch super alles. Es ist einfach... Da geht's noch, okay. Und dann auch noch, das wird am Arsch. Das bleibt einigermaßen, okay. Die Beine sind vor allem wichtig, auch gut. Musik habe ich viel dabei. Auch vielleicht sogar noch. Wollt ihr euch etwas Anerkennung verdienen? Ich wünsche, dass ihr euch persönlich mit dieser Angelegenheit befasst. Wo ist denn das Konto vom Sultan? Was? Ich habe eine Menge gesehen, Freund. Alter, was will der alles? Ist der wahnsinnig. Ich meine, das geht danach, aber 350 Tonnen Waffen! Ist er bescheuert? Hohoho! Alter! Ja, wobei, ich kann es mir leisten, ihm einen Auftrag irgendwie nicht zu genehmigen. Klar. Zum Korde vom Sultan. Ist gar nicht seins. Ich weiß, dass ich mich auf euch verlassen kann. Ja, jetzt doch oder was? Großvisier, Sultan. Willkommen. Crazy. Okay, das war jetzt... ja, muss man erstmal gucken. So, muss auch dringend mal hier rüber und wegen den beiden Vorkommen schauen. Geld ist momentan auch wieder gut. Ach, vielleicht hat sogar ein bisschen Zeit, um hier noch zu schauen, was ich das am besten mache. Und zwar, sprich, kommt das, wie gesagt, ja weg. Ihr habt umfassendes Wissen über unsere Baukunst erlangt. Oh, das ganze Mosaik hier, was ich brauchen könnte. Ja, shit happens. Aber ist das geil, dass ich alles in Resten nicht mehr bauen muss, in alles hingestellt ist. Einfach nur der Hammer. Das ist so mega geil. Ja. Das hier. Einer ihrer Betriebe stellt keine Waren mehr her. Kommen die auch alle weg. Bauen natürlich gleich wieder zurück. Weil ich glaube, er braucht trotzdem eine gewisse Mindestmenge, damit er... Macht das gar nicht mehr. Vielleicht braucht es gar nicht mehr. Ja, fast schon besser. 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Die Frage, soll er dann groß bauen oder was? Eine Produktion kommt zum Erliegen. Sieh es als Sicherheit. Und halt doch mal die Klappe. Ich will doch nichts mehr von dir, du. Ich habe jetzt einen viel mächtigeren Verbündeten. Ha, du Arsch. So, aber irgendwie auch doof. So, lass den mal so. Dann bist du ja noch hier oben. Kann ja auch ziemlich viel machen. Korsaren greifen eines ihrer Schiffe an. Ja, echt? Hätte ich doch niemals erwartet. Mann, ihr liebstes Hobby, lass die doch mal. Die machen auch nur ihr Hobby zum Beruf. Ist auch meine Kosten, aber naja. Dann war da noch etwas. So. Dann bringe ich die mal nach oben und guck mal, was die... Na, natürlich wollen sie vorerst noch nicht aufsteigen. So, was hier hinkommt, keine Ahnung. Wenn es mit Baumreihen und sowas machen. Der hier ist mir auch zu doof. Du. Sehr schön, ja, das sieht doch sehr schön aus. Du. Ja, ich könnte lachen vor Freude. Denn es funktioniert einfach alles so, wie es soll. Ist das nicht geil? Außer das hier. Naja. Anderes Thema. So, wo kann ich jetzt... Alter, und kann ich auch noch? Könnte ich zumindest. Lohnt es überhaupt hier? Salam alaikum. Es ist mir wie immer eine Ehre. Ja, kann man sich aber noch überlegen hier. Nein, einfach alle Bedürfnisse sind gedeckt. Das ist so der Wahnsinn. Das ist einfach krass. Wir haben hier auch alles. Ich kann sogar hier noch bauen. Was soll ich auch noch machen? Weil da muss ja auch alles weg. Dann natürlich die da hinten. Oh, da wollen wir aber nicht, Mann. Das ist scheiße. Mach's wieder rückgängig, Alter. Ich weiß, wo du wohnst. Ist mir doch... Oder geht mir am Arsch vorbei. Yep, und da natürlich kommen die hier alle auch noch weg. Du. Ja, ich bin ganz schön verschwenderisch. Oh, das ist ein bisschen doof hier. Naja. Sieht auch hübsch aus. Und das ist da immerhin die Tatsache. So, der Part ist nochmal vorbei. Ja, schon wieder. Immer wieder vor allem. So, machen wir das hier noch. Was man gerade fragt, ob überhaupt noch eine Metropole oder nicht mehr. Nö, ist gar keine mehr. Allen schlecht. Plötzlich keine Metropole mehr. Hm. Da kann ich eigentlich aufsteigen? Das sehe ich ja gar nicht mehr. Hä? Das ist ja gar nicht mehr. Was ein Quatsch. Dann machen die ja, weil ich sonst gar nicht mehr sehe. Ist das ein Quatsch, ey. Ist das ein Müll? Ja, also natürlich auch, dass ich hier noch ein bisschen was bauen muss. Weil mir sonst die Anzahl fehlt. Ihre Bevölkerung sehnt sich nach Gemeinschaft. Kriegen sie aber nicht. Wieso? Wie die hier draußen oder was? Der ist sowieso nicht mehr drin. Du, du, du. La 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 la. Hm, machen wir das noch, das hier noch. So, das klappt doch alles, und das plötzlich in Schulden versinke, was sowieso der Fall sein wird. Da kennen wir mich ja zur Genüge. Du, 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 du. So. Einsame Häuser gibt es hier noch. Jep, jep, jep. Ja, auch noch. Ein ja, Gewitter schön. Bedroht ihre Stadt. Och nö. Nein, nicht da dort. Zwei nicht ihrer dort. Mitspieler schließen ein Handelsabkommen. Ja, damit nochmal. Ausgerechnet dort. So, wie habe ich jetzt insgesamt Gesandte? 210 brauche ich immer noch. Ja, ein paar fehlen noch, aber kann gar nicht mehr bauen hier. Also ja, können natürlich schon, aber wollen ist die andere Frage. Ja, sind natürlich wieder sauer. Ach Menno. Man kann es aber keinem recht machen. Du, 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 du. Hä? Hallo? Bleib doch hin. Achso, ja, ich verstehe das Problem, ich verstehe es ja schon. Ich verstehe es. Ja, verstehe ich es wirklich? Es scheint ja nicht. Ach ja, machen wir es halt so. Hätten wir das jetzt hier drüben auch geklärt? So. Jetzt kann ich noch was machen, oder wie sieht's aus? Ja. Kaum. Kaum noch was, aber egal. Hauptsache, es sieht noch einigermaßen was aus. Bin ich ja hier, genau. Du, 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 du. La, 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 la. Auch überhaupt so viel. Die Ziegel an Bord, ah, du bist es. Du, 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 du. Ich brauche hier was zum Abbauen, wenn das irgendwie möglich wäre. Nicht im Baubereich, ja, du sagst was, hey. Tja, was machen wir da am besten, genau. Ja, meine Nase juckt, nein, nicht jetzt. Oh, Entschuldigung, Leute. Oh, sorry, was ist das gerade? So ein Spontannieser. Vor allem so ein Spackonieser. Ich hoffe, ihr habt es nicht wieder gehört, habe mich auf dem Mikro weggedreht. So viel Zeit und so viel Anstand habe ich noch. Oder vor allem hatte ich noch. Hier, genau. Also hätten wir das, dann aber natürlich noch Kupfer. Weiß nicht genau, Kupfermenge brauche ich zwei, da brauche ich einen. Einer reicht wohl, wa? Im Falle, wenn ich das mal den Rest noch hier mache. 10, 8, 12. Ach du Scheibenkleister. Ich gerade weniger. Und jeder hat bekommen, was er wollte. Ja, bist also sicher. Da bin ich mir gar nicht mal so sicher. Und schon wieder gespeichert. Das ist natürlich das Zeichen für mich, Freunde, den Part zu beenden. Wir haben genug Geld. Die Bilanz ist mies. Es ist wieder mal alles wie immer. Ja. Gut, die sind da dabei. Mal ganz kurz aufforsten. Ihr Speicher ist aufgebraucht. Ja, danke schön, habe ich gerade auch gemerkt. Da bin ich eben noch dabei. Da kommt gleich was. Was macht eigentlich du hier unten? Scheinbar abstürzen, Freunde. Tja, bis zum nächsten Mal hier bei Anno 1404 Venedig. Tschüss.